Du wechselst nie eine kaputte Glühbirne aus, unter dem Vorwand, dass man ein paar Tage lang etwas nicht zu trauern hätte. Nach 30 Jahren Ehe ist es mir endlich gelungen, deine multiplen Theorien zu einer einzigen, aber fundamentalen These zu reduzieren. Bloß keine Ordnung im Haus. Leben mit mir ist die Hölle. Ja, aber eine Hölle, an der ich in gewisser Weise hänge. Warum? Da ist es warm. In diesem Fall musst du dich doch nicht schuldig fühlen. Genau genommen bin ich jetzt zum Helden meiner Romane geworden. Inspektor James Doherty. James Doherty. James Doherty. Um die Wahrheit zu ermitteln, führe ich die Untersuchung am Ort des Verbrechens. Verbrechen? Was für ein Verbrechen? Das ist ja eine Redewendung, aber... Komm. Selbst wenn das wahr wäre, würdest du dich nicht anders verhalten. Du würdest mich bitten, dir zu glauben. Und du hättest recht. Sollte ich ein Schwein sein, musst du sogar meine geistige Verwirrung benutzen, um mich zu ändern. Ja, du hast recht. Ich erfinde dich. Ich recycle dich. Ich radiere deine Fehler aus, indem ich sie von dir verstecke. Ich gebe dir Qualitäten, die dir fehlten. Ich schaffe dich neu, damit wir endlich ein perfektes Paar werden, so wie ich es mir vorstelle. Weißt du was? Wir reden einfach zu viel. Letztlich gegen Liternacht sehe ich, wie du aus dem Schloss rennst wie Aschenbutter. Ich gehe dir nach und bemerke, dass du auf dem Parkplatz gerade dabei warst, so... Zu kotzen. Ich glaube, das ist mein Wagen, auf den sie sich da gerade übergeben. Tut mir leid. Nein, nein, machen Sie nur weiter. Ich mag die Farbe sowieso nicht. Ich hätte sie mir ein bisschen origineller gewünscht. So, jetzt ist sie einzigartig. Lisa, was ist geschehen? Ich verzeihe dir, Jean. So was kann man doch nicht verzeihen. Doch. Seit diesem Abend möchte ich dir verzeihen. Und ich habe es geschafft. Ich habe dir verzeihen. Ich will, dass du bleibst. Ich möchte, dass du weiter zu sagen möchtest. Aber vor 14 Tagen wolltest du mich verlassen. Ich hänge an unserer Ehe. Seit 30 Jahren arbeite ich daran. Ja. Sie ist mein Werk. Ich liebe dich, weil du fähig bist, mich zu schlagen. Ich liebe dich, weil du zu allem fähig bist. Und wenn ich dich töte? Wenn ich sterben muss, dann nur durch dich. Lisa. Wir lieben uns. Bitte bleib bei mir. Ich will keine andere Frau. Ja. Ja, wir lieben uns. Aber wir lieben uns schlecht. Wir lieben uns. Wir lieben uns. Ich fühle mich. Der vierte.